Oh Mann, so viele Kontakte. Wann habe ich eigentlich das letzte Mal Oma angerufen oder Michael? Keep in Touch sagt es dir in wenigen Sekunden. Schicke nur eine SMS mit dem Text KID an 84200 und Keep in Touch checkt dein Handy und zeigt dir, wen du ständig anrufst und wen du zu sehr vernachlässigst. Sende KID an 84200. KID an 84200.